Hallo, guten Nachmittag, liebe Eltern auch. Schön, dass ihr alle da seid. Wisst ihr, wer ich bin? Nein. Schade. Ich bin heute der Dirigent. Und was macht ein Dirigent? Du dirigierst, ganz genau. Und was ist das? Ihr macht so etwas mit seinen Händen, damit die Musiker wissen, wann sie spielen müssen. Ja, das mache ich. Damit habe ich auch Musiker mitgenommen. Sie sitzen hier hinter mir. Aber hinter der Bühne, das sieht man jetzt nicht, gibt es noch mehr Musiker. Da ist eine Flöte, eine Tuba, Kontraforte und noch eine Menge Instrumente, zwei Saxophone auch, die wir sind gemacht. Aber die kommen erst dann raus, wenn die Solo spielen. Also das sieht man jetzt nicht, aber sonst auch. Aber für diese Vorstellung vom Kleinen Ich bin ich brauchen wir nicht nur die Musiker und der Erzähler, aber wir brauchen euch auch. Es gibt eine Stelle in diesem Stück, da, normalerweise bin ich dort, ja, und dann drehe ich mich um und dann müssen wir alle zusammen sagen, ich bin ich, ganz genau. Okay? Also ich gebe drei Zeichen und dann aus diesen Zeichen macht ihr ich bin ich. Ja? Proben wir das mal zusammen, okay? Das muss unglaublich laut sein, weil das Orchester spielt dann auch. Ja? Also wir versuchen es nochmal, ein bisschen lauter. Sehr gut. Okay. Jetzt versuchen wir es zusammen mit dem Orchester, okay? Wenn ich mich umdrehe. Sehr gut, die letzte war ein bisschen zu früh, ja? Das kommt ein bisschen später. Also ich bin ich. Okay, gut. Dann, ganz am Ende gibt es noch ein Wort. Der Erzähler sagt, bla bla bla, und wer das nicht weiß, ist dumm. Genau. Ja, also dieses Boom machen wir auch zusammen. Ja? Also ungefähr das, ich weiß, ich drehe mich wieder um, ist dumm. Oh. Gut. Schaffen wir das? Ich glaube schon. Viel Spaß. Auf der bunten Blumenwiese geht ein buntes Tier spazieren. Wandert zwischen grünen Halmen. Wandert unter Schierlingspalmen. Freut sich, dass die Vögel singen. Freut sich an den Schmetterlingen. Freut sich, dass ich's freuen kann. Aber dann.
Aber dann stört ein Laubfrosch seine Ruhe und fragt das Tier: Wer bist denn du? Da steht es und stutzt und guckt ganz verdutzt dem Frosch ins Gesicht. Das weiß ich nicht. Der Laubfrosch quakt und sagt: Nanu, ein namenloses Tier bist du? Wer nicht weiß, wie er heißt, wer vergisst, wer er ist, der ist dumm. Bumm! Auf der bunten Blumenwiese will das bunte Tier nicht bleiben. Irgendeinen will es fragen. Irgendeiner soll ihm sagen, wer es ist. Wer es ist. Guten Morgen, Pferdemutter. Guten Morgen, Pferdekind. Seid ihr nicht vielleicht zwei Tiere, die mir ähnlich sind? Denn ich bin, ich weiß nicht wer, dreh mich hin und dreh mich her und dreh mich hin, möchte wissen, wer ich bin, denn ich bin, ich weiß nicht wer, dreh mich hin und dreh mich her. Dreh mich her und dreh mich hin, möchte wissen, wer ich bin, möchte wissen, wer ich bin, möchte wissen, wer ich bin. Kleiner, sagt das Pferdekind, deine Haare wehen im Wind, so wie meine. Aber deine kleinen Beine sind zu kurz und deine Ohren sind viel länger als bei mir. Nein, du bist ein anderes Tier. Pferdemutter stupst es mit dem weichen Pferdemaul. Niemals wird aus dir ein Gaul. Bist ein Hasen, Katzenhund oder sonst ein Punterbund. Hast ein lustiges Gesicht? Doch ein Pferd, das bist du nicht. Nein, das bist du nicht. Das bist du nicht. Auch die Kuh sagt: Nanu,
Was für einer bist denn du? Schaf und Ziege, jeder spricht, nein, ein Pferd, das bist du nicht. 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 Auf dem Plätscher-Plätscher-Wasser fährt ein Ruderboot spazieren. Und das bunte Tier darin schwimmt gleich zu den Fischen hin. Guten Morgen, liebe Fische. Seht mich vorn und hinten an. Ob mir einer helfen kann? Ob mir einer helfen kann? Denn ich bin, ich weiß nicht wer, schwimme hin und schwimme her und schwimme hin, möchte wissen, wer ich bin, denn ich bin, ich weiß nicht wer, schwimme hin und schwimme her und schwimme hin, möchte wissen, wer ich bin, möchte wissen, wer ich bin. Alle Fische, groß und klein, kommen blitzschnell angeschossen. Fächeln freundlich mit den Flossen. Alle wundern sich. Nanu? Alle blubbern sie ihm zu. Tut uns leid. Du buntes Tier, hast zwar Augen so wie wir, bist auch gar kein schlechter Schwimmer. Doch ein Fisch? Nein, nie und nimmer, nie und nimmer. Auf dem Plätscher-Plätscher-Wasser fährt das flinke Boot dahin. Und das bunte Tier darin lässt sich auf den schnellen Wellen weiter, immer weiter tragen. Weiter, immer weiter tragen. Weiter, immer weiter tragen. Sieht auf einmal viele Inseln ringsum aus dem Wasser ragen. Weiße Vögel sitzen drauf. Sperren ihre Schnäbel auf. Diese Vögel, denkt das Tier, warten hier, damit sie mir sagen können, wer ich bin. Und schon lenkt's den Kahn dorthin. Packt das Ruder fester an, rudert, was es rudern kann. Aber dann macht das Tier mit seinem Kahn beinahe einen Purzelbaum, stößt wo an, fährt wo drauf und die Inseln tauchen auf. Vor ihm steht ein großes Nilpferd. Thank you.
Nilpferd sagt. Nanu? Was für einer, bunter Kleiner, bist denn du? Ach, ich bin, ich weiß nicht wer. Fahre hin und fahre her. Fahre her und fahre hin. Möchte wissen, wer ich bin. Darauf geht das Nilpferd stumm dreimal um das Tier herum. Dreimal um das Tier herum. Grunzt und schnauft und seufzt und spricht. Wer du bist, das weiß ich nicht. Zwar sind deine Stampferbeine grad so wunderschön wie meine, aber sonst, du buntes Tier, ist rein gar nichts wie bei mir. Ponyfransen, Dackelohr, sowas kommt bei mir nicht vor. Als das Tier betrübt und still seiner Wege gehen will, sagst du ihm das Nilpferdkind, kleiner Bunter, bist du blind? Schau doch, schau, ganz genau so ein schöner Schwanz wie deiner, nur vielleicht noch etwas bunter, hängt da von dem Baum herunter. Dieser auf dem Baume Sitzer, dieser schöne Schwanzbesitzer soll dir sagen, wer du bist. Das Tier bedankt sich sehr, eilt dem schönen Schwanzbesitzer, eilt dem durch den Urwaldflitzer hinterher. Lieber Papagei, hör zu, bin ich nicht vielleicht wie du? Denn ich bin, ich weiß nicht wer, fliege hin und fliege her. Fliege her und fliege hin, möchte wissen, wer ich bin, möchte wissen, wer ich bin, möchte wissen, wer ich bin, möchte wissen, wer ich bin. Verwundert macht der Papagei die Augen auf und wieder zu. Und schnarrt und knarrt und schnarrt und knarrt und kreischt. Und schnarrt und knarrt und kreischt. Nanu! Du dummer, kleiner, bunter du! Wie lang dein Schwanz auch immer sei! Du bist bestimmt kein Papagei, gei! Lass mich in Ruhe!
An den dunklen Abendhimmel hängt der Halbmond seinen Bogen. Eine kleine weiße Wolke kommt daran vorbeigezogen. Müde denkt das bunte Tier, so ein Himmelbett wär fein. Und schon legt es sich hinein, reckt sich, streckt sich und es deckt sich mit der weichen Wolke zu. Macht auf angenehme Weise schlafend eine lange Reise. An den dunklen Abendhimmel hängt der Halbmond seinen Bogen. Eine kleine weiße Wolke kommt daran vorbeigezogen. Müde denkt das bunte Tier, so ein Himmelbett wär fein. Und schon legt es sich hinein. Reckt sich. Streckt sich. Und es deckt sich mit der weichen Wolke zu. Macht auf angenehme Weise schlafend eine lange Reise. Wo wird es am Morgen sein? Wo wird es am Morgen sein? Reckt sich, streckt sich und es deckt sich mit der weichen Wolke zu. Macht auf angenehme Weise schlafend eine lange Reise. Wo wird es am Morgen sein? Wo am Morgen sein? Durch die Stadt und durch die Straßen geht das bunte Tier spazieren und begegnet neuen Tieren. Trifft vor einem Bäckerladen eine ganze Schar von Hunden. Alle sind kurz angebunden.
alle fern an der Leine. Dicke, dünne, große, kleine, robbige und struppige, seidige, geschmeidige, gut dressierte, schön frisierte, schmale, breite, Seite an Seite dumme Hunde und gescheite. Guten Morgen, liebe Hunde. Bin ich nicht vielleicht wie ihr, ähnlich diesem Dackel hier? Denn ich bin, ich weiß nicht wer, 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 denn ich bin, ich weiß nicht wer. Suche hin und suche her, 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 suche hin und suche her. Suche her und suche hin, suche her und suche hin. Suche her und suche hin, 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 möchte wissen, wer ich bin. Möchte wissen, wer ich bin, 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 wer ich bin. Alle Hunde, groß und klein, bellen laut. Was fällt dir ein? Hast zwar Ohren wie ein Dackel, auch seinen Freudenschwanz gewackelt, aber deine kleinen Beine sind nicht so schön krumm wie seine. Hast auch keine Hundeleine und bist überhaupt zu bunt und kein Hund. Durch die Stadt und durch die Straßen geht das bunte Tier spazieren. Geht und denkt so vor sich hin. Stimmt das, dass ich gar nichts bin? Alle sagen, ich bin keiner. Nur ein kleiner irgendeiner. Ob es mich etwa gar nicht gibt? Bin kein Fisch. Kein Pony und kein Nilpferd und kein Hund, ja nicht einmal ein Hundefloh. Oh, und das kleine bunte Tier, das sich nicht mehr helfen kann, fängt beinahe zu weinen an. Aber dann, bleibt das Tier mit einem Ruck mitten im Spazierengehen, mitten auf der Straße stehen. Und es sagt ganz laut zu sich, sicherlich gibt es mich. Ich bin ich. Ich bin ich.
durch den Park. Auf allen Vieren geht das Ich bin ich spazieren. Freut sich an der schönen Welt, die ihm wieder gut gefällt. Plötzlich sieht es überm Rasen lauter runde Seifenblasen. Lauter runde Seifenblasen. Viele helle, bunte Bälle. Große. Kleine. Zarte, feine. Wie aus Glas. Schön ist das. Schön ist das. Und das kleine Ich bin ich fliegt zur Allergrößten hin. Sieht sein eigenes Bild darin. Sieht sein eigenes Bild darin. Sieht ein kleines Ich bin ich. Sich. Patsch! Da fährt es mit der Nase mitten in die Seifenblase und der schöne Spiegelball, der zerplatzt mit leisem Knall. Macht nichts, sagt das Ich bin ich. War ja nur ein Spiegeltier. Es ist fort und ich bin hier. Ich bin hier auf dieser Wiese, wo die bunten Blumen stehen. Hab ich die nicht schon gesehen? So ein Glück! Bin zurück auf der alten Wiese! Zwischen hohen grünen Halmen geht das Ich bin ich spazieren. Dreht sich nicht mehr hin und her, denn es ist, ihr wisst schon wer, eilt gleich zu den Tieren hin. So! Jetzt weiß ich, wer ich bin. Kennt ihr mich? Ich bin ich. Ich bin ich. Ich bin ich. Alle Tiere freuen sich. Niemand sagt zu ihm, Nanu. Schaf und Ziege, Pferd und Kuh, alle sagen, du bist du. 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 Ja, du bist du. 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 Und auch der Laubfrosch quakt ihm zu. Da bist du. Ja, du bist du. Und wer das nicht weiß, ist dumm, dumm, dumm.